Aber wie ist es ja einfach? Strecken wir schon schnell. Mal kurz schauen auf das. Ja, das habe ich gerade gemacht. Jetzt direkt noch das ist jetzt nach Wie ist es? Aber ich glaube, es geht darum, dass seine Hand direkt zu
Da spürst du eh nicht so krass schieben. Ja, das ist ein bisschen krass schieben. Und ich habe